Krieg bleibt immer gleich. Das kein Spiel sein, Mensch. Wir gewinnen. Du sterben. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Danke, mein Schatz. Bingo. Okay. Kurzen Augenblick. Ja, ich muss jetzt a bissl was durchprobieren. Ich will aa die Ausrüstung a bissl anpassen. Ich probier mal die endlos automatisch. Ja, die müssen wir vielleicht herrichten. Weil so spielen wir uns da a Stund. Zeit, das zu Ende zu bringen. Verwundet! Widerstand ist. Bist du deppert? Na, der Kenny. Ja, das is also a ganz eigene Gattung. Wart einmal ganz kurz, wart einmal ganz kurz. Ah, Ada is schon am Boden. Aber ich glaub, wir werden uns doch einmal irgendwann einmal müssen a Power-Rüstung holen. Aber nur was? Ah. Toll. Meine Brust! Endlich! Bleiben! Stehen! Nein! Sag einmal. Wut! Wut! Waffe entsichert. Ja. Wut is gut, wenn's Pimperl stinken tut. Meinen Bruder getötet haben! Ja. Irgendwer muss ja die ganze Brut da ausrotten. Kakerlake! Boah. Greife feindliches Ziel an. Leiden! Sind Sie verletzt, Ma'am? Ja, tief in meinem Herzen. Ja. Ich frage mich, was der Erfinder der Haarklammer wohl von ihrer neuen primären Verwendung im Commonwealth halten würde. Du, der würde sagen, ach, danke für diese improvisationstalentierte Veranschauung, wie man Gegenstände scheißen kann. Na gut, was is da? Minigun. Psst. Freut mich, Ihnen helfen zu können. Und ich entschuldig mich net, dass das noch immer so lang dauert. Bis ma weiterkommen. Wart, ich hau euren Schrott aa gleich mit. Aber die Musik ist noch net vorbei. Entweder ist es dieser wunderschöne Bug, dass die Musik net aufhört. Ja, ich hör ihn schon. Wieder. Jetzt weg. Schade. Nein, ich bin eh noch da, du Dorftrottel. Oh Gott. So, Äderchen. Wo ist dieser? Geräusch. Heute kein Kampf. Lass mich mal die Minigun probieren. Ich mein, mir kommt vor, die Minigun ist im Prinzip nix anderes wie Nahkampfwaffen. Weil auf die Weiden hin machst du net unbedingt viel Schaden. Ich dich hören. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ada. Hier ist nichts mehr. Wir sind in solchen Schwierigkeiten. Siehst du das net? Eure Zeit um, Mensch. Habt ihr das gehört? Vielleicht habe ich mich geirrt. Nö. Schauen wir mal. Vorsicht, Schluss mit dem Versteckspiel. Das war's jetzt. Mit diesen Super-Mama-Tanten. Na gut, ja, bracht hat sie das, ja, das ist halt immer Ansichtssache, gell? Da ist kein Supermutant mehr. Was ich aber schad find. Wo haben wir ein Power-Rüstungsstein? Beziehungsweise, ich habe keine Fusionskerne mehr. Muss ich mal schauen, wo ich die alle hab. Hey! Was kann ich für dich tun? Du kannst mir den ganzen Quagel da geben. Da ist eine Power-Rüstung. Jetzt ist der eh schon auf 275. Wir lassen das jetzt einfach einmal so. Ja, und was macht der? Der macht es drum eigentlich nur schwarer. Brauch ich aa net. Ja, da hab ich ihn schon komplett auf, die hab ich schon komplett aufgekaut überall. Okay. Warte mal. Da können wir was verkaufen. Beziehungsweise, ja. Was hab ich jetzt gesagt? Wir probieren das und nehmen das mit. Und a modische Brille werden wir brauchen. Na, stimmt, ich hab keine. Na, wie heißt's? Ich habe keine. Stimmt. Ich hab keine Fusionskerne. Ja, traurig. Wurscht, dann werden wir uns solche kaufen. Ja, Wasser hätten wir genug. Wo wir etwas verkaufen können. Da, Psychobuff. Na bitte. Hab's ja schon immer gewusst. Wenn Psychologen ins Puff gängen. Charisma plus 3. Warte mal. So. Jetzt schau ich mal nur grad. Na, Chat können wir zur Vorsicht auch verkaufen, beziehungsweise die 78 Wasser können wir auch noch mitnehmen. Nö, ich hab keine Fusionskerne. Aber weißt was? Wir sind eh noch länger beschäftigt. was ausprobieren. Ja, sorry, das wird jetzt ein bissel länger dauern, aber wie gesagt, ich will dann, wenn mer dann mit denen soweit fertig san, möcht ich dann mei Ruh haben. Wieso hab ich jetzt grad 525 gehabt? Was hab ich jetzt grad? Wow. Weißt was? 112 Kronkorken wird verkauft. Sehr schön. 37 reduziert beim Stehen und sich nicht bewegen um 15 %. Und das hat nur 36. Weißt was? Blöd wer'n mer sei. Dir sag ich's. Wir werden das auch verkaufen. Da haben wir eh noch was. Ah, das ist er, aber sie schaut ja nicht einmal so deppert aus. Unser Liesel. Boah, aber Gewicht verlieren tut sie, aber Dings verliert sie immens. Na, is ja wurscht, wenn mer ins Institut gängen, können mer das Charisma so hochschrauben, wie mer wollen. BZW, wenn wir hergängen und jetzt einkaufen gängen zum Beispiel, die modische Brille hernehmen und das, dann haben wir eigentlich unser Charisma auf 13. Naja, Mädchen, du hast nicht mehr alle Latten am Zaun. Warte mal. Das dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Hubblumen, Mentats Whisky. Hubblumen, Mentats Whisky. Haben mer alles nicht. Was ist denn da herinnen? Hubblume. Whisky. Was braucht man eigentlich für Mentats, für die normalen zum Herrichten? Hirnpilz. Also, kurzer Augenblick, ich muss mir das jetzt aufschreiben. So, was hab ich jetzt gesagt, brauchen wir alles? Hubblumen. Hubblume. Whisky. Hirnpilz. Dann wird das jetzt ein bissel länger dauern. Dann sind wir noch ein bissel länger mit der Ada unterwegs. Das ist jetzt aber wurscht, weil offen und ehrlich gesagt, ich will dann, wenn wir mit denen soweit sind, will ich dann eigentlich nur mehr kerzenpfeiferlgrad durchlaufen. Ha, ha, ha. Kenny, du lügst dich grad selber an. Warte mal, da ist es. Bärenmentats. Ja, das können wir auch nehmen. Hubblume, Mentats. Muss ich noch dazu schreiben? Ja. Okay. So, Mädchen. Warte mal. Ich weiß noch was, mit was man in, warte mal, wo hab ich denn das hingehaut? Das muss da herin sein. Normal könnten wir damit es Charisma ja noch weiter uffigclashen. Ja, perfekt. Mädchen, ich liebe dich wirklich. Ja, gehn mer einkaufen. Hihi. Hilft nix. Wart amal kurz, wo fangen mer dann an ins Einkaufen, ha? Weißt was, wir werden amal zur Prydwen. Naja, bei der Prydwen bin ich mir gar net so sicher, ob der das alles hat, was ich brauch. Und wenn, dann kriegen mer das in Diamond City. Ich mein, extrem ausschauen tut sie schon. Meine Schicht war lang, aber ich freue mich, dass wir hier draußen etwas erreichen können. Ja, das sieht eh keiner, du kannst da ruhig schlafen unter deiner Rüstung. Also ich brauch kein Bett. Ich kann im Steh auch schlafen, komischerweise. Die Prydwen hat ja nur den einen Typen, diesen einen Trottel. Achtung! Trupp Ferrum zur Einsatznachbesprechung melden. Trupp Ferrum zur Einsatznachbesprechung. Ritter? Die letzte Person, die einen Befehl von Captain Kells nicht befolgt hat, durfte Rost vom Rumpf der Prydwen abschlagen. Proktor Teagan? Willst du irgendwo Streit anfangen? Ich helfe dir, ihn zu beenden. Lass mich sehen, was du hast. Gerne doch. Hat er da irgendwas Uninteressantes? Gebündelt, Gatling Laser. Weißt was? Ja, is wurscht, dann haben wir jetzt halt einmal weniger Kronkorken in der Tasche. Den kannst du wieder net herrichten. Oh. Oh. Boah. Fusionskerne 8. Gleisbolzen. Ja. Ah, sonst hat er nix, gell? Na. Aber warte mal, wenn wir jetzt ja grad da sind. Was führt dich heute zu mir? Lass mich sehen, was du hast. Bin mir sicher, dass ich was habe, das deine Augen. Ja. Bei diesem schönen Anblick werden meine Augen erst so richtig geil. Das kommt ja glatt einer optischen Abtreibung gleich. Buah. Na, die halten wir uns. Brrr, tüt. Wir brauchen, warte mal kurz, das sind jetzt, Entschuldigung, das mit der optischen Abtreibung. Ich weiß, das war jetzt ein bissel sehr hart. Aber das sind halt so Sprüche, die rutschen mir einfach so aus. Es ist halt, ja. Aufbereitetes Wasser. Und aufmerksame Zuseher werden es wahrscheinlich schon bemerkt haben. Ich kann nicht so viel mit der Bruderschaft anfangen. Wenn du meinst, das Commonwealth sieht übel aus, solltest du mal das Ödland der Hauptstadt sehen. Mädel, du hast jetzt genau das Richtige gemacht. Ich war nämlich auch gerannt, wenn ich den Danse sieh. Wir werden den Danse aber später im Laufe der Geschichte eh retten. Ja. Warum? Weil ich's einfach lustig find. Oh Mann, wenn ich noch einmal zu spät zum Appell komme, lässt mich Captain Kells 100 Liegestütze machen. Du kannst gern damit anfangen. Karte. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Boah, wir hätten noch so viel zu tun. Und ich weiß aber net, weißt, ich hab immer noch das Problem, ich will net zu viel Spiele machen. Und ich weiß auch, ich mein, ich hab's ja selber gemerkt. Ich merk's ja selber auch. Das zieht sich mit der Zeit einfach. Was du einfach nur denkst, gibt's halt ein bissel mehr Abwechslung. Weißt was? Ich glaube, mit einem kurzen Schnitt würdest du umwerfend aussehen.